Es gibt Tage im Leben, die voller Freude sind. Und es gibt Tage, an denen du einfach froh bist, dass sie vorbei sind. Manchmal fühlst du dich wie ein Fisch im Wasser. Alles läuft reibungslos und perfekt. Und manchmal fühlt es sich an, als müsstest du mit aller Kraft deinen Kopf über Wasser halten. Egal wie dein Tag war, ob er sich wie ein reißender Strom angefühlt hat oder wie ein sanft plätschernder Bach, jetzt bist du hier. Dieser Tag ist vorbei. Du hast heute nichts mehr zu tun, außer dich zu entspannen. Lasse alles, was dir heute nicht gut getan hat, los. Atme es einfach aus und der Fluss nimmt es mit sich und spült es weg. Weit, weit weg. Der Fluss spült allen Stress, alle Sorgen und Ängste, alle Wut und alles Negative, das sich heute in dir aufgestaut hat, einfach fort. Fühle, wie sich deine Muskeln entspannen. Eine angenehme Schwere breitet sich in deinem Körper aus. Diese Schwere lässt dich tiefer in dein Bett sinken. Tiefer und
tiefer. Du fühlst dich so entspannt, so friedlich und so müde. Dein Atem wird langsamer. Dein Herz schlägt ruhiger. Und jede Zelle in deinem Körper schläft friedlich ein. Ich wünsche dir eine gute Nacht.